Vedelion, schön, dass du widder do sats zu Astroneer. Mit emol widder bissel, ah ja, stimmt. Bissel in der Welt rumforschen. Ich hab mir überlegt, dass mer uns den mittleren Kanister machen. Dafür braucht mer Kunststoff und Glas. Kunststoff, da müssen mer jetzt gleich schauen, was mer da brauchen. Dabei machen mer mal da Eisen. Das is bis heit noch net wirklich Ding, glaub ich. So. Dann hab ich gesagt, mir braucht mer noch e paar Dinger da. Da haben wir einer. Kommt einfach da rein wieder auf. Das ist endlich mal aufhören, das aufzunehmen. No, hallo. So. Na, so. Oder noch einen. Der war da auf. So. Können wir da mal wieder ein bisschen sortieren. Is der mal da mal. Da haben wir's. Kunststoff. Kohlenstoff und Gemisch braucht man da dafür. Haben wir wahrscheinlich nicht dabei, aber dann können wir das doch mal da lassen. Danke. Jetzt haben wir erstmal das zu freischalten. Mittelgroßer Kanister. So. Braucht man Gemisch. Das ist Harz. Dann. Da hab ich das drauf, da. Interessant. Machen wir mal schnell so, weil Erde, natürliche Ressource. Ah ja, stimmt, wir müssen mal schauen, wie wir die Gase kriegen. Das wissen wir auch noch nicht genau. Wir brauchen wahrscheinlich auf jedem Planeten irgendwie so Base jetzt dann. Dass wir alles immer irgendwie hinkriegen. Oh, Kunststoff und Glas. Oh. Ah ja, da war ja was. Zink, den machen wir wieder her. Den machen wir wieder daher. So. So. Schauen wir mal. Lang kann's ja nicht dauern. Kombiniert Ressourcen mit Hilfe von Wissenschaft. Ah, okay, so schaut das aus. Ah, okay. Kompostierressource. Aha. Ja, für zwei Sachen braucht man den da noch. Mittelgroßer Kanister. Ja, doch ganz schön groß eigentlich. Aber da kann ich, glaub ich, zwischenlagern für den da. Müssen wir schauen, ob's so einen großen Kanister auch gibt. Müssen wir mal kurz da füre. Müssen wir, glaub ich, das da umplacen. da herstellen. Na, mal gucken. Überträgt Erde aus dem Kanister auch noch etwas? Aha, oh, geil. Trägt Erde aus Kanister. So. Ah, okay. Aber da geht anscheinend ganz schön was rein. Ja, von der zweite. Ja, da. Okay. Das is eher so was, was du auf dem Rover drauf tust, hab ich das Gefühl. Is natürlich auch interessant. Auf dem Rover, apropos Rover. Wollt ma ja auch machen. Traktor. Traktor, is da der Rover? Da is der, okay. Gummi. Braucht ma Gummi. Wo macht ma Gummi? Gummi, organische Ressource, Harz. Braucht ma zweimal Kunststoff. So, mal Kunststoff, was braucht ma? Ich kann das sowieso net. So viel, ja. Oh, hey. Die Steuerung is wieder on fleek heit. Fisch. Wo is denn Kunststoff? So, Kunststoff. Dann braucht ma zweimal Kunststoff. Ja, ja, irgendwas war da. Zweimal Kunststoff und einmal Gummi. Gummi war gleich nochmal was. Harz und Organic. Jetzt haben wir genau einmal beides da. Harz, Organic. Ah ja, stimmt, mein Rucksack is ja voll. Gummi. So, jetzt schauen wir mal, wie das ausschaut. Hey, da haben wir richtig viel Organic-Zeug und so, und so Chemie-Sachen, das is echt geil irgendwie. Sehr interessant, wie das ausschaut. So, bei drei Sachen braucht ma den. Buggy, mittelgroßer Rover. Das is aber cool. Also ich denk, dass die Sachen schwerer zum Besorgen han. Das war meine Meinung gewesen. Aber eigentlich geht das ja relativ easy. Ich glaub, dass bloß die Nanocarbon-Legierung und so Stahl und so Zeug eher ein bissel schwieriger wird. Weil du mehr Zeug brauchst, weil du noch Gas auch noch brauchst. Apropos Gas, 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 Gas. Machen wir mal die Sachen jetzt. Solarmodul, Batterie. Braucht man nicht. Das sind die Lager. Kann man natürlich abbauen. Da, das da, Atmosphärenkondensator, Eisen, Glas, Kunststoff. Den tät ich auch gerne freischalten. Dann kann man nämlich mal schauen, was wir so brauchen dafür. So. Also, wir sind schon lange nicht mehr Rover gefahren. muss ich mal sagen. Das is irgendwie wieder geil. Das is schon. Ich hab das Gefühl, der fahrt besser aus wie das letzte Mal, wo wir rumbuggt haben. Da is schon ein bissel was vergangen seitdem. Wir brauchen jetzt, glaub ich, irgendwie mal was, wo wir die Fahrzeuge unterstellen können. Das is cool. Stimmt, da war ja was. Kann er so rum auch. Das hab ich schon ganz vergessen, dass man Stromrichtung machen kann. So. Also, wir brauchen mal einmal Kunststoff. Also, wir brauchen Kohlenstoff. Was is Kohlenstoff? Was is das andere Ding da? Da jetzt gern mal die Graphitsachen da. Braucht man unbedingt ein Lager. Das müssen wir jetzt dann unbedingt machen. Dass wir irgendwie lagern können. So war das. Und ich weiß ja, wo wir mehr so Ding haben. Das is mir letztes Mal erst wieder aufgefallen. Also einfach mal. Und so Zeug. Können wir nämlich einen Atmosphärenkondensator machen. Wenn das das macht, da die gern. Ei, das Problem, wenn man Der is ja um einiges schneller, das is schon lustig. So. Gut, dass mir das wieder eingefallen is, dass wir da noch Harz haben. Weil ich einfach mal so ein paar Harz fahren. Wenn ich ein paar so, wenn ich ein paar mehr. So. So, das. Wir brauchen jetzt unbedingt ein paar Plattformen. So. So, dann mit dem kurz ein bissel. Plattform. Die da braucht man. Zwei können wir machen. Also nimmt man das so an. So. Ich glaub, der braucht ein bissel, bis er voll is. Ey, das is ja mal mega. Also seitdem, wart mal. Seit dem letzten Patch, wo wir da gespielt haben, is schon einiges besser geworden irgendwie. Okay, wir können. Ah, okay. Das meiste. Können wir zwei Sachen können wir machen. Wasserstoff und Methan, glaub ich. Na, Stickstoff. Okay. zusätzlich braucht ma wahrscheinlich lauter Kanister dafür. Dann kann ma das einfach so machen. Wart mal, ich möcht kurz schauen. Silikon. Für irgendwas. Irgendwas haben wir braucht vorher, ich weiß nimmer genau. Titan haben wir noch nicht. Okay, dann tät ich jetzt einfach mal so testweise das machen. Ah, okay. Das is mal cool. Aha. Das is jetzt e Ladung. Und er kann insgesamt zwei, vier, fünf eineballern. Das is ja mal geil. Das is ja mal mega geil. Interessant. Also den braucht ma wahrscheinlich auf jedem Planeten, wo ma hinkommen. Ich glaub mal, also das is einmal mega geil. Also das mit, ich weiß nicht, was ich da noch sagen soll. Den mal vier Eisen nehmen. Das dauert wahrscheinlich sowieso noch ein bissel. So, und jetzt müsst er da beim letzten Ding sein. Ach, der macht jetzt einfach weiter, oder was? Interessant. Ah, okay, der macht das so lang, bis ich's weg tu. Oder was? Interessant. Dann müssen wir direkt schauen. Ich möcht gern nur das andere auch noch machen. Ja, das dauert noch. Das dauert noch. Was ich trotzdem gern ausprobieren tät. Ich hab da ein paar Sachen reingeschmissen grad. Das geht wahrscheinlich noch nicht. Denk ich mal, aber das da müsst gehen. Dafür braucht man, also für die Plattform, glaub ich, braucht man die großen Sachen. Dass wir einmal den da fertig machen. Muss ich einmal Wasserstoff machen. Jetzt bin ich gespannt, wie das ausschaut. Oh. Hä? Das geht auch? Oh mein Gott. Ja, okay. Also jetzt haben wir, glaub ich, ausgesorgt für die nächsten 1000 Jahr. Das is einmal mega interessant. Da nehmen wir jetzt dann das alles hier drauf. Dann muss da voll das fette Lager sein, da wo du einfach jedes Ding siehst. Also das is einmal schon geil. Im Prinzip kann man die noch verpacken und wieder mitnehmen, wenn wir mal das Bedürfnis hätten. Jo, is das fett. Is das fett, das Ding. So. Ja. Was denn? Du kommst jetzt nochmal mit. So. Das is hart. Frage is, ja, so geht's auf alle Fälle net. Un so aa net. Mir müssten es eigentlich so mache. Oder ma macht aa Ding so un aa so. Ja. Aber das is aa wieder doof irgendwie. Hey Gott, hey. Un so kummst zu die annern net hie. Das müssten se weiter auseinander do. Das is noch net so ganz durchdacht, hab ich das Gefühl. Das müsst noch größer sei. Weil selbst wenn du jetzt do stehe tust, kummst du wieder net hie. Also du kannst das entweder, ja, das so mache, dass das falzt. Dass das so is. Oder du machst es so, dass... Oh, die steht ja dran. Was braucht ma dafür? Okay. Harz, Alu. Ich glaab, dass es eher dafür gemacht is, dass du Solarsachen drauf baust. Exo, Auftragsplattform. Ah, das is, glaab ich, für den Anzug. Kann das sei? Dass ma die verschiedenen Anzüge freischalt? Kann das sei? Okay. Gut, er schalt dann ab. Wenn er kein Platz mehr hat, schalt er ab. Das is schon mal ganz gut. Okay, okay, okay. Ja, also die ganzen Sachen da, was ma da mache kennen, da müssen ma mal noch schauen, wie's da ausschaut. Also das kenne ma mache, das kenne ma grafen, weiß ich net grad wirklich, irgendwas braucht ma die. Da haben ma jetzt alles, da haben ma alles. Mittelgroßer Rover, da werden ma noch e paar brauche. Gemisch. Ich weiß net, die Freizeitkugel, weiß net, ob ma die machen, weil ich find die ziemlich sinnfrei. Ah, dafür braucht ma en Grafen. Das kann ma nächstes Mal mache. Solarstromanlage. Kostet halt 6200, das heißt, dass ma wahrscheinlich wieder e bissel abheben werden. Ich glaab, dass das was mit de Anzüge zu tun hat. Zielgenauer Blick. Exocare-Initiative. Schutt verpacken, zum Versenden Sammelkarte benutzen. 53 Tage. Sind das Ingame-Tage oder? Aha. Interessant. Ja, das müssen ma uns mal anschauen. Da kommt jetzt also wahrscheinlich irgend so e Ding, aber. Ah, ich kann einfach aus dem Boden, weil. Kleines Schuttpaket. Paket. Schuttbündel. Schuttbündel, kleines Schutt. Das hab ich noch nie gesehen, kleines Schuttpaket. Ah, okay. Das heißt, ich kann Schutt sammeln. Jetzt möchtst du auch noch von mir. Was bist denn du für einer? Was ist das? Mittelgroßes Schutt. Was soll ich so ein Schuttpaket hier kriegen? Keine Ahnung. Wie man sowas macht. Müssen wir mal gucken. Kann man einen Schutt nochmal machen? Ne, einen Schrott. Hab ich schon? Nein. Geht nicht. Aber schon mal gut zum Wissen. Ja, also beim nächsten Mal werden wir wahrscheinlich wieder auf einen anderen Planeten fliegen. Aber eigentlich, jetzt weiß ich wieder, was ich machen wollt. Das andere Shuttle wollt ma bauen. Keramik-Aluminium-Legierung. Keramik zweimal. Haben wir, glaub ich, nicht mehr eins da. Doch, eins haben wir da. Aber dann braucht man nur eins. Jetzt, wo wir da vierer gefahren haben, da hab ich das nämlich gesehen gehabt. Sag ich doch. So, das haben wir gleich, weil das relativ schnell brennt, das ist das relativ flott erledigt. Keramik. So. Das ist, glaub ich, trotzdem bei dem großen herum. Ah, ich hab das noch gar nicht dabei übrigens. Interessant, so schaut also Aluminiumlegierung aus. Interessant. Mittleres Shuttle, halt. Das schauen wir uns jetzt nur, ganz egal, wie lang das dauert. Das eine Problem ist, glaub ich, dass das Shuttle dann im Weg ist. Ich glaub, ich muss das Shuttle einpacken. Mal schnell das Shuttle eingepackt. Also ich denk mal nicht, dass wir das noch brauchen. Aber wenn's gute Dienste geleistet. Natürlich, ich nehm einfach ein Shuttle auf meinem Ding mit. Aber ich denk mal nicht, dass ich das schreddern kann. Packen wir mal aus. Das Mittel. Ah, oh. Ah, da haben nur zwei extra Slots. Ja, das ist natürlich richtig nice dann. Das ist natürlich. Ja. Ja, was ist das schon wieder aus? Möcht ich gar nicht wissen. Also, das ist ja mal nice. Wenn wir schon da stehen grad, dann machen wir den noch schnell. Also, wir müssen auf alle Fälle nächstes Mal Ding machen. Lager zum Mitnehmen. Und noch ein paar verpacken. Hängt davon ab, wo wir hinfliegen eigentlich, gell? Ja, müssen wir schauen. Da braucht man irgendwas Bestimmtes wahrscheinlich. Und ich tät gern überall mal so Base aufbauen auf jedem Ding, dass wir überall so einen kleinen Anhaltspunkt haben. Weil wir jetzt eigentlich nicht wissen, wo wir wirklich waren bis jetzt. Also tät ich gern überall eine Unterkunft bauen. Weißt du, was brauchen wir für Unterkunft? Das können wir inzwischen noch ein bisschen machen. Unterkunft, Silikon und Kunststoff. Silikon braucht man wahrscheinlich irgendein. Silikon braucht man Treibstoff. Ah, na, Methan braucht man dafür, okay. Methan braucht man, okay. Methan. Da schauen mer dann, also ich schau dann, wo mer Methan herkriegen. Dann nehmen mer den Ding da hinten aa mit. Ja, bloß Wasserstoff und Stickstoff da. Hab mer schon fast gedacht. Aber is ja egal. Also, wenn's eich gefallen hat, lasst ein Abo da, lasst ein Like da. Schalt's eich Glocken an. Und wenn's noch net abonniert habt's, unbedingt abonnieren. Ich hab gesehen, die meisten, wo irgendwie einkommen, abonnieren net. Also einfach mal draufdrucken, dann verpasst nix mehr. Also, habe die Ehre.